ans Ufer schaut. Aufwärts die wiederkommen, die nicht träumend immer sind.
Verzeiht, Fräulein, wenn ich euch erschreckt habe, wenn euch mein Geigenspiel beim Träumen störte. Nein, nein, bist du nicht Yoshi, der Spielmann? War das deine Geige, die über das Wasser klang? Ja, ich bin Yoshi, der Spielmann, der immer zur Geige greift, wenn ihm das Herz übergeht. Und mir geht das Herz so oft über, Fräulein. Warum nennst du mich Fräulein? Seid ihr nicht die Tochter des Herrn Dragutin, mein schönes Fräulein? Ja, aber lass das Fräulein und nenn mich Sorika, wie mich alle hier nennen. Sorika, wie das klingt. Sorika, wie der Name einer Fee. Und wie eine Fee seht ihr auch aus. Wie eine Waldfee, die sich im Mondenschein auf den Zweigen wiegt. Genauso. Hast du denn schon eine Fee gesehen? Freilich. Sie sah genauso aus wie ihr. Das gleiche Haar, die gleichen Augen. Ich hörte, wie sie sang. Und ich sah... Was? Was hast du gesehen? Wie sie die Blumen küsste. Als hätte sie Sehnsucht nach anderen Küssen. Wer? Die Fee. Wer denn sonst? Ich spreche von der Fee, gnädiges Fräulein. Kennst du viele Feen? Oh ja, ich spiele ja den Feen auf meiner Fiedel vor, wenn ich allein durch den Wald gehe. So wie ich auch heute für euch spielen will. Für mich? Ja, für euch und euren Bräutigam, den reichen Bojarensohn Ionel Bulescu. Woher wisst ihr denn, dass ich heute... Ach, das wissen alle, dass ihr heute Verlobung feiert. Da gibt es etwas zu verdienen für den Spielmann Yoshi, wenn er euch und euren Liebsten aufspielt. Schönes Fräulein. Lass das! Bitte? Wird ein feiner, braver Ehemann, der Ionel. Man sagt... Was sagt man? Ihr liebt euch wie die Turteltäubchen. Was wisst ihr von Liebe? Ich weiß. Aber was wisst ihr davon? In meinen Adern rollt Zigeunerblut. Nur wir wissen, was Liebe ist. Liebe, heiß wie das Feuer unserer Augen, wild wie der Sturm, der durch den Wald braust und alles vor sich niederwirft. Ja, so, so habe ich mir die Liebe vorgestellt. Liebe, so toll wie feuriger Wein, so glühend wie tödlicher Hass. So sprach noch niemals ein Mann zu mir. Auch euer Bräutigam nicht. Ihr sprach wohl mit mir und doch ganz anders als ihr. Ihr sprach von Treu, von heiliger Pflicht. Es liegt in blauen Fernen ein wundersamer Hain. Dort duften seltene Blumen so schwül im Sonnenschein. Das sind die heißen Wünsche, die heimlich mich entzückt. Ein Märchen stiller Regen. Still, so weit.
Sorika. Ich kann nicht bleiben. Schön ist sie. Schön wie eine Fee. Die Braut des Ionel. Ionel Bolescu. Wie ich ihn hasse. Dragus Atai. Joji, joji, Mama, musst du denn immer fluchen, du wilder Kerl? Und grad heute am Marientag. Ach, Julcha. Ich will ihm heute aufspielen, wenn er der schönen Sorika den Verlobungskuss gibt. Die schöne Sorika. Ja, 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 schön ist sie, schön ist sie. Und ganz anders als die anderen jungen Mädchen. Ja, ganz anders. Wie eine Nixe, die aus dem Wasser der Tscherna auftaucht, um die Menschen zu behexen. Uiui, ich kenne, wie kannst du nur so etwas sagen? Sorika ist doch keine Hexe. Nein, eine Fee. Ja, ja, als neugeborenes Kind habe ich sie im Tscherna-Wasser gebadet. Das verleiht besonderen Zauber. Solche Kinder stehen unter dem Schutz der Wassergeister. Ach, Julcha, wer daran glaubt? Ich glaube daran und Sorika auch. Ja, Joji, wenn ein solches Kind am Marientag so wie heute einen Becher Wasser aus der Tscherna trinkt, dann kann es in die Zukunft sehen und sich vor Unheil schützen. Ha, mag sein. Was kümmert mich der Unsinn? Och, Joji, versündige dich nicht. Aber ich muss jetzt nach Sorika sehen. Der Bräutigam und die Gäste können jeden Augenblick kommen. Da hinein ist sie, die schöne Braut. Sie wird sich wohl schmücken für ihren Ionel. Ja, und da muss ich helfen. Und dann muss ich nachsehen, wie es mit dem Wein ist. Heute gibt es den ältesten Dockeier für unsere Gäste. Und für mich auch, Julcha. Wenn ihr meine Geige so recht jauchzen hören wollt, dürft ihr nicht mit dem Dockeier sparen. Nein, ja, Joji. Für dich fällt auch noch genug ab. Devoi, Joji. Fällt auch genug ab? Für mich fällt auch etwas ab. Ja, vielleicht mehr als dem Ionel lieb ist. Diesem Ionel werde ich heute aufspielen. Moju, komm doch her, komm heraus. Ist sie schon zu sehen, die schöne Frau Ilona von Göreshase? Dragotinchel, du musst endlich anfangen, gescheit zu werden. Du musst endlich erwachsen sein mit deinen 65 Jahren. Sag das nicht so laut, wenn das einer hört. Na also schau, jetzt wo du sozusagen aus deinen reifen Jünglingsjahren in das reife Mannesalter eintrittst, bist du manchmal so unreif. Aber ich muss mich doch jung halten, weil meine Sorika noch so jung ist. Sie kann doch nicht haben, so alte Vater. Ja, ja, und Ilona kann ich haben, so alten Kavalier. Ja, ja, Moju, hast du recht. Jetzt werde ich Sorika unter die Haube bringen, aber das ist eine verzwickte Verwicklung. Na, die Verwicklung ist gar nicht so verzwickt verwickelt, wo wir doch heute Verlobung feiern mit dem Ionel. Moschu, das ist es ja, wenn das Madl nur nicht abspringt. Die hat so ihre Mucken. Die ist doch so kühl zu Jonel. Wenn ich da an meine Verlobung denke, joi, joi, war ich verliebt, verlobt. Ja, ja, das machst du immer. Ja, ich gebe ja den Madl immer nach. Sie will sich am Marientag verloben. Gut. Sie will ihre Verlobung im Freien feiern. Gut. Soll sie der Freier im Freien freien. Freut mich. Aber gefreit muss werden, habe ich gesagt. Aber wenn wir das Mal erst los sind, wird auch gefreit. Der wird nicht vernünftig. Und dann heirate ich die schöne Ilona von Göreshase. Ja, und dann müssen wir einen Stammhalter haben. Oh ja, so einen feschen kleinen Bubel. Aber erst muss es mal so weit sein. Ach, es geschehen noch manchmal Wunder. Ein fesches Weib. Diese Statur, diese Figur, diese Frisur. Und alles Natur. Ja, darauf lege ich viel Wert. Alles Natur. Moschu, Moschu, komm, wir müssen meinen Bart und meine Haare wieder auffärben. Hast du Flasche? Komm, bück dich etwas. Oder nein, besser, geh auf Knie, komm. Ja, ja, so. Ja, da kann ich gleich mal üben. Ah. Angebetete Ilona, einzige. Wenn ich hoffen dürfte, dann wäre ich hier. Onkel Dragutin, was machst du denn da? Na, was werde ich denn machen? Ich habe was vom Boden aufgehoben, Jolan. Oh, ich weiß da schon, was du gemacht hast. Du hast geübt. Einzige, wenn ich hoffen dürfte. Ich kenne das doch vom Pensionat. Dafür habe ich dich im Pensionat geschickt, dass du Liebeserklärungen übst. Lieber Onkel, ich bin jetzt über 15 Jahre und es ist die höchste Zeit, dass ich an eine eheliche Verbindung mit einem mir zukommenden Mann denke. Was willst du, heiraten? Ja, hat sich denn schon überhaupt jemand in dich verliebt? Oh je, massenhaft. Massenhaft?
Und die willst du alle heiraten? Moschu, was sagst du dazu? Das ist ja eine Casanovatine. Ihr zwei, ihr seid mir zwei. Einen will ich nur. Aber wenn du so viele hast, findest du denn da einen heraus? Oh, ich krieg schon einen. Darauf kannst du dich verlassen, Onkel. Wozu war ich denn im Pensionat? Na, Moschu, wenn die Ilona nicht will, dann werde ich auch in ein Pensionat gehen und Nachhilfe nehmen, weißt du? Ja, ja, wir müssen aufhören mit heiraten. Die Gäste kommen. Also, Onkel, ich wette mit dir, ich bring dir heute noch einen. Donnerwetter, aber das Mal hat ein Temperament genau wie ich und ganz ohne Pensionat. Setriaska, liebe Gäste. Setriaska, Rabotin. Setriaska, Rabotin. Setriaska, Rabotin. Schwiegervater, Schwiegersohn, nennen wir uns bald ja schon. Ich gratuliere. Danke sehr. Och, wo bleibt mein Liebchen, meine Braut? Mein holdes Breitchen, du, mein Liebchen, du, bist ja selbst ein Heckenröslein wilder Art, mein süßes Täubchen, du, mein Liebchen, du. Wie ein Herz noch fremde und lieb, wie ein Lippenpaar, das ungeküsst noch blieb. Heckenröslein ist, Heckenröslein wird, du Liebchen selber bist. Gib mir das Zweiglein, oh gib es mir, Liebchen, was Besseres schenk ich dir. Schenke dir Röslein, die Wildern. Was süßes dafür, lass dich bezaubern, ach durch mein Flehen, sollst du als Duften der Rose erstehen. Thank you.
Was fällt dir ein? Warum wirfst du die Rosen in die Tscherna? Mein Vater hat mich mit euch verlobt. Wohlan, ich bin zur Stelle. Denn so bald den hab ich der Tscherna geschickt. Das führt euch so well. So seid der Tscherna Ilona kommt. Wie Sie hier verwundert stehen, ist denn ein Malheur geschehen, dass ein Zweig im Wasser schwimmt, man doch nicht gar so tragisch nimmt. Ob es Rosen, ob Holunder, dieser Brauch ist nur ein Blunder, doch es macht sich interessant und äußerst bekannt. Will die Männer, ich verringen, mach ich so. Will ich sie noch mehr entzücken, mach ich so. Tausend Lippen, kleinlich kleine, tausend Schliche, weiß ich feine. Einmal so und dann auch so. Ja, wir Frauen haben doch verliebt, vielleicht den Sieg verschaffen. Geht's nicht so, dann geht es anders oder so. Kokettieren ist nicht schwer, Blicke wirft man hin und her. Ach, die Männer sind so dumm, man kriegt sie gar so leicht herum. Bisschen seufzen und erröten, gleich sind sie in Liebesnöten. Und ganz leicht macht man sein Glück, ja, hat man nur schick. Will die Männer ich verringen, mach ich so. Will ich sie noch mehr entzicken, mach ich so. Tausend Mittel kenn ich keine, tausend Schliche weiß ich meine. Einmal so und dann auch so. Ja, wir Frauen haben Waffen, die uns ein Gesicht verschaffen. Geht's nicht so, dann geht es anders. Mein Kind, gib den Verlobungskuss geschwind. Der Zwischenfall war sehr fatal. Rasch küssen jetzt, sonst gibt's Skandal. Wie ihr befehlt. Es wünscht Papa, ich soll sie küssen. Da werde ich wohl sie küssen müssen. Ich bin bereit, bedienen Sie sich bitte ganz wie's beliebt. Es ist nun mal so Sitte. Gleich viel, mir winkt ein süßes Glück. Und nur ein Narr stößt es zurück. Nein! Halt, sag ich, halt! Wer wagt das hier? Was sonst? Verzeiht, hochedler Gospodar, ich wollte nur, wie sag ich's bloß? Gott schenke euch und eurer Braut im Lebensglück das große Los. Doch sagt ein Sprichwort hier zu lang.
Küssen küsst die Sonne, bringt es dir nur weh und Leid. Hüte drum des Kusses Wonne, vor des hellen Tages Neid. Bis über jenen Bäumen die Nacht ernieder sinkt und bis zu süßen Träumen der Mond euch heimlich winkt. Dann naht die rechte Stunde, dann hält euch nicht zurück, dann bringt dem zarten Bunde der Mond ein stilles Glück. Frecher Bursch! Wer hat dich gefragt? Ich habe ihn erst neulich vom Hofe gejagt, weil er mit seinem verdammten Geige Mägde verführt. Nein, Kunst bringt Gunst. Und dass ihr's wisst, hier just wird im Mondschein erst geküsst. Geh zum Teufel, Zigeuner! Die Tafel ist bereit. Ihr sauft zum Suppe. Ich weiß genau, warum ihr's tut. Im Mondenschein, da küsst sich so doppelt und gut. Ihr glaubt mir nicht, so sich zum ersten Mal, bleibt dies doch ein heikler Fall. Sind auch beide couragiert, man doch ein bisschen sich geniert. Und bekanntlich ist im Dunkeln ganz besonders gut zu funkeln, macht sich furchtbar interessant und äußerst bekannt. Da drin im Saal. Das sind doch so viele Leute. Ja, eben, weil so viel drin sind. Da will ich auch hinein, Jolan. Gott, sind Sie aber ein ungeschickter Mensch. Sie haben ja keine Ahnung, wie man ein Weib fesselt. Ja, womit soll ich Sie denn fesseln? Jetzt, wo es anfängt, dunkel zu werden, wollen Sie mich allein lassen? Ja, drin ist doch hell. Hier geblieben. Nein, aber die werden uns alles wegessen. Es ist genug da. Hier geblieben? Ja. Herr Cajetan, eine Frage. Lieben Sie mich? Ich hab solchen Hunger. Sie kriegen nachher zu essen. Lieben Sie mich? Mein Papa hat gesagt... Ach, Ihr Papa hat gesagt, lieben Sie mich? Nein, das hat mein Papa nicht gesagt. Er hat gesagt, ich soll ordentlich essen und trinken und lieben darf ich erst nächstes Jahr. Was? Sie Wüstling, so lange soll ich warten? Und da wagen Sie es, ein junges Mädchen aus guter Familie, mich hier im Garten zurückzuhalten? Ja, aber Sie haben mich doch... Lassen Sie doch meinen Rock los. Ich hab doch solchen Hunger. Hier geblieben? Jetzt habe ich Sie erkannt. Ein solcher sind Sie also, nach dem, was zwischen uns vorgefallen ist. Aber es ist doch gar nichts vorgefallen. Das ist ja Ihre Schuld. Cajetan, treten Sie hin vor meinen Onkel. Auf wen soll ich treten? Auf meinen... Quatsch. Vor meinen Onkel und machen Sie eine Liebeserklärung. Ihrem Onkel soll ich eine... Ach Gott, ist der dumm. Und sowas soll mich heiraten. Mir sollen Sie eine Liebeserklärung machen. Knien Sie mal hin. Ja, so. Aua. Ja, so. Oh, pardon. Ich störe doch keine Munkelung in der Dunkelung. Munkelung? Mit dem da?
Der weiß nicht mal, wie man eine Liebeserklärung macht. Ja, aller Anfang ist schwer. Nur Mut, junger Mann. Ach, Frau Ilona, wenn Sie mir wenigstens ein bisschen beistehen würden. Ich habe doch solchen Hunger. Oh, das ist immer gut. Wenn erst Appetit da ist, ist schon Anfang gut und wird auch Ende gut. Hoffentlich. Also, beginnen wir mit dem Unterricht. Bitte, bitte ja. Ach ja, ja. Zuerst sucht man Gelegenheit, dass niemand einen hört, damit allein das heißt zu zwei man gänzlich ungestört. Aha, verstehe, man schaut sich um nach rechts und auch nach links. Sie sehen, er ist nicht gar so dumm, nur schüchtern allerdings. Jetzt bitte sinken Sie ins Knie, das ja. Werben lehr ich Sie, wie liebe ich dich. Wie lieb ich dich. Ach, schon lange fort. Ach, schon lange fort. Ich dies geschrieben dir. Ja. Du lieber Schneck. Er wird schon keck. Ich möchte gern was. Ach, mit Verlaub. Ich stelle mich drauf. Ich möchte gerne das. Oh. Donnerwetter, wie das brennt. So ein Kissen Sapperment. Wie das Kissen schmeckt und juckt. Und durch alle Nerven zuckt. Donnerwetter, das ist gut. Halt mich nur ein bisschen Mut. Sag mich in solchem Fall, bitte. Bitte noch einmal. Und sind wir beide erst ein Paar, dann küssen öfters wir. Besonders macht im ersten Jahr das Küssen viel Pläsier. Das wär nicht schlecht und später dann wird dir wohl zu fad. Na warten Sie, mein lieber Herr, das Weibchen weiß ich rat. Sie wird doch nicht nach anderen sehen. Vielleicht könnt's doch geschehen. Vielleicht, wer weiß. Mir wird ganz heiß. Küsst euch, gebt doch Ruhe, seht euch gar nicht zu. Mm. Oh, ja. Du lieber Schleck, jetzt wird sie kecken, ich find Geschmack dran. Noch mehr, noch mehr. Ach, schau her. Das heißt nur dann und wann. Was ist's? Donnerwetter, wie das brennt, so ein bisschen Appament, wie das Kissen schmeckt und juckt und durch alle Nerven zuckt. Donnerwetter, das ist gut, hab nur ein bisschen Mut. Sag ich in solchem Fall, bitte noch einmal. Wunderbar. Ja, ja, ja. Sorika. Nun, Sorika, wohin? Mir ist es da drinnen zu heiß. Und mir ist hier draußen heiß geworden. Aber jetzt will ich essen. Komm, Jolan. Ja, joi, hab ich gut unterrichtet. Ja, jetzt können Sie essen. Ja, komm. Ja. Sorika, mein Täubchen, was hast du? Ach, wie mir die Luft wohltut. Ich konnte nicht mehr im Saale bleiben. Mir sind alle verhasst. Keiner versteht mich. Keiner will mich verstehen. Aber, Täubchen, wer wird denn so sprechen? Dein Bräutigam ist so verliebt in dich. Ach, Julscha, ich weiß nicht. Ich weiß nicht, ob er mich so liebt, wie ich geliebt werden möchte. Ich weiß nicht. Aber, Kind, das findet sich alles in der Ehe. Du wirst sehen. Komm jetzt zu den Gästen zurück. Nein, ich will nicht. Ich bleibe hier. Aber was wird denn dein Vater sagen? Der hört und sieht doch nichts außer Ilona. Ja, aber Jonel. Jonel? Der? Der trinkt mit seinen Freunden auf eure Gesundheit. Und seine Freunde würfeln, wer Taufpate sein wird bei eurem ersten Kind. Julscha, lass uns allein. Ja, aber du kannst doch nicht mit dem da allein sein. Doch, ich kann. Julscha, geh nur. Ich komme gleich nach. Ich will Yoshi nur sagen, was er spielen soll. Nimm dich in Acht, Sorika, der hat Feuer in den Augen und in seiner Geige steckt der Teufel. Da habt ihr nun den Mond in voller Pracht. Nun dürft ihr von Jonel euch küssen lassen. Soll ich ihn rufen? Bleibt! Nein, geht! Nein, bleibt! Wie ist euch beliebt? Du bist Yoshi, der Spielmann. Deine Geige weiß von der Liebe zu singen, zu heiß und zu bezwingen, zu wackeln. Es sieht mich
allem zu weit. Ich will frei sein, frei von allem zu weit. Geschlagen. Lass dich warnen, Sorika. Du hast doch nicht dein Herz an den Zigeuner verloren. Komm, trink einen Becher aus den Fluten der Tscherna. Heute am Marientag ist es Zauberwasser. Und du kannst in die Zukunft sehen, ob sie Glück oder Unglück bringt. Komm jetzt. Komm. Ja, ja. Es lebe, was wir lieben! Ja, es lebe, was wir lieben. Sorika. Und nenn deine Lieb ich mein einziges Glück. Sag, bleibt sie mir nicht fürs Leben zurück. Schlag Münzen aus der Sonne Gold, mach Perlen aus dem Tau, mach das ein seine feste Brück. Sag, dass kein Blatt vom Himmel fällt, dann hält so fest das Glück. Lieg nicht ins Weiter, heute ist heute, morgen vielleicht geht ihm Welt. Mag nicht, genieße nichts, dich verdrieße. Lüg an als Gast, nie lang rast, ja dem Zigeuner gleicht es, bau sich kein Nest, hält nirgends fest. Was ist? Yoshi, du sollst kommen und spielen. Pali, hör zu. Besorg Pferde, ehe es hell wird. Wozu, Yoshi? Die
Die schöne Sorika will mit mir fliehen. Joschi, was soll das? Frag nicht, geh, bring Pferde. Los, los, los! Sorika, komm. Der Mond ist aufgegangen. Jonel, lass mich. Lass mir noch Zeit, Jonel. In leisen Silberwellen rauscht der Fluss. Ein süß Geheimnis sei der erste Kuss. Lass mich, Jonel. Mir ist so schwer. Was ist dir, Sorika? Nichts, nichts. Jonelle, sei gut. Nun gut, so träum, ich geb dir kurze Frist. Doch bis der Mond erst über jenem Wipfel ist. Dann, schöne Träumerin, dann wisse, dass ich als Bräutigam dich küsse. Hab Dank. Es wird nicht lang. Sich mir im Traume zeigen? Ich will trinken und mich ins weiche Moos legen. Ich bin
Sorika, komm, komm. Yoshi, ich bin müde, ich kann nicht mehr. Nur noch ein paar Schritte bis zur Charla, dann kannst du dich setzen, Sorika. Hey, Mihai! Mihai! Kutscher Lanzusch, wer ruft denn hier? So ein Spektakel schon am frühen Morgen. Wer schreibt denn das so? Ich bin gerade erst aufgestanden. Yoshi, Jutta Schauander, Yoshi Patschi, na servus, sei willkommen, Yoshi, oh, großartig. Yoshi, hab dich so lange nicht gesehen, mindestens 2 Jahre nicht. Wo treibst du dich denn immer herum? Weißt ja doch, ich bin Zigeuner, den es nirgends lange hält. Ruhelos muss unser einer ziehen durch die weite Welt. Rauscht der Wind in alten Bäumen, blinkt der Weg im Mondenlicht. Fährt er auf aus heißen Träumen, treibt ihn vor den armen Wicht. Und willst du fragen, und soll ich sagen, warum ich just so und nicht anders bin? Dann greife ich zu vielen, spiele mit ein Bienen, merke auf, ja, merke auf. Da nun liegt die Antwort drin. Ich bin ein Zigeuner Kind, lieb und hasse wie keiner. Ruhe noch rast, ich nirgends find. Ich bin ein Zigeuner. Fesseln mich an Hof und Haus. Soll ich an der Scholle kleben? Freundchen, nein, da reiß ich aus. Kannst dir Hof und Haus verwalten, scher mich nicht um Gold und Gut. Wo's mir passt, dort will ich halten, was liegt im Zigeunerblut. Es schäumt wie Fluten, es brennt wie Gluten, es braust wie Sturmwind durch die Adern hin. Dann greif ich zur Fiede, spiele mir ein Wiener, merke auf, ja, merke auf. Dass du nur wieder da bist, Yoshi. An allen Ecken und Kanten hast du uns gefehlt. Ohne deine Fiedel kann man nicht traurig sein bei Hochzeit und nicht lustig sein beim Begräbnis. Nein, nein, umgekehrt. Und jene Ungarmadel weinen sich Augen aus nach Yoshi. Oder hast du gar am Ende geheiratet? Sauberes Madel, Dieter. Na, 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 brauchst nicht rot zu werden. Bist sehr feines Madel. Das ist die Sorika. Hat sich aber das Zigeunerleben ganz anders vorgestellt. Frei hat sie sein wollen und in die weite Welt ziehen. Aber wie ein Edelfräulein kann man dabei nicht leben. Habe ich mich je beklagt, Yoshi? Warum weinst du denn immer, wenn du allein bist? Und warum willst du nicht singen und tanzen, wenn ich spiele? Weil mich die fremden Leute immer so ansehen. Das sollen sie und dafür zahlen sie. Nein, Yoshi,
Ich kann nicht. Also das ist nur jungfräuliche Schüchternheit. Das wird sich mit der Zeit schon ändern. Ach was, die hat das Lachen und Weinen in einem Sack. Wenn ihr unser Leben nicht passt, warum ist sie mir danach gelaufen? Ich finde schöne Weiber genug. Und Zigeunerliebe dauert nicht lang. Das kenne ich bei dir. Yoshi, unsere Gutsherrin, die schöne Frau Ilona, hat immer nach dir gefragt. Und wann die fragt, hat es immer was zu bedeuten. Ilona hat nach mir gefragt? Wo ist sie? Sie hat Gäste. Und mit denen will sie ein Fest feiern. Heut hier in meiner Charta. Ein großes Fest. Yoshi, hörst du, wie alle auf dich gewartet haben? Das ganze Dorf kommt angerannt, um dich zu sehen. Von allen wird dir gefallen, brauchst du nur zu wählen, welche just dir passt. Schwer auf vier Brillette, schüchterne Kokette, brauchst du nur zu wählen, welche just dir passt. Deine vielen Blumen lassen wir noch alle, ja. Große Fest von Frau Ilona. Ich soll für Überraschungen sorgen. Ist sie schon da, die Überraschung? Du bist die Überraschung. Und jetzt brauchen wir noch mehr, damit alle Gäste vergnügt sind. Und wenn sie vergnügt sind, trinken sie doppelt so viel und ich kann doppelt so viel verdienen. Ja, was machen wir noch für die Gäste von Frau Ilona? Mihai, ich weiß etwas. No? Weißt du, was wir den Herrschaften vorspielen? Na was? Eine richtige Zigeunerhochzeit. Joi, das ist gut. Das ist sehr gut. Aber wer ist die Braut? Ich und Yoshi ist Bräutigam. Ja, das ist ja noch guterer. Der Yoshi Bräutigam. Also, das ist sehr gut. Mihai, hör zu. Ich will in der Kirche getraut werden, vom Pfarrer, aber richtig, ganz richtig. Yoshi darf nicht wissen, dass es ernst ist, verstehst du? Ja, versteh schon, Sorika. Du willst sicher gehen mit Yoshi, nicht nach Zigeunersitte heiraten. Du bist schlau, ich helfe dir, bist sauberes Mader. Also Kinder, es gibt Hochzeit, ihr seid alle meine Gäste. Los, holt Blumen und Zweige und schmückt das Haus und seid vergnügt, Heid wird aus dem Fosse gesoffen. Was hast du? Du guckst so böse. Ja. Yoshi, heirate mich. Habe ich dir nicht alles gegeben, was die Liebe geben kann? Habe ich nicht meinen Vater und alles verlassen für dich, Yoshi? Ja. Und wenn ich dein Weib bin, dann kann ich auch singen und tanzen vor den fremden Leuten, ohne mich zu schämen. Yoshi, alles für dich. Yoshi, küss mich. Das ist sehr schön. So verliebt. Küsst euch, vermehrt euch. Und wenn ihr euch dann noch liebt, könnt ihr heiraten. Na, jetzt stehen sie beide da und reden gar nichts. Hier, Kinder, trinkt.
Das ist ganz alter Tokaja. Gib her! Joi, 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 das ist ein Mädel. Die sauft wie alter Wachtmeister. Hier, Yoshi. So, und jetzt wollen wir tanzen und lustig sein. Die Leute sollen heute mit mir lachen und jubeln. Bravo, Sorika, so ist recht. Sing! Einst ein Mädel, ein kleines Mädel, die wusste nichts vom Leben, wusste nichts von der Welt. In Samt und Seide, in prächtigem Kleide, es lag ihr zu Füßen viel Gold und Geld. Sie grüßt von den Blüten in rosigen Thank you.
ein sauberes Mader. Ja. Dafür kriegt ihr besten Wein, der dort liegt. So ein wunderbares Mal. Komm, komm. Ilona, warum rennen Sie denn so? Warum achten Sie denn so? Er ist hier. Welcher er? Na, er, der Joschi. Wo ist er denn? Nichts zu sehen? Aber ich fühle ihn hier im Herzen, hier im Kopf, überall. Das ist ein Mann. Na, und ich? Wenn ich Sie ansehe und an ihn denke. Ja, das ist ein Unterschied. Ach so. Und wie finden Sie mich? Sehen Sie mich ganz genau an. Na? Sie sehen aus... Na, wie? Wie gefüllte Paprika. Ja, Ilona. So kann ich auch brennen, wie Paprika. Danke. Ich esse nicht. Sie sind mir zu trocken. Ihnen fehlt das Explosive. Oh, Ilona, jetzt soll ich auch noch in die Luft gehen wie Rakete. Wo kriege ich denn Pulver her? Ich habe schon so viel Pulver genommen, aber explodiert bin ich nie. Und sie wollen Rakete aus mir machen. Rakudin Baci, was bekomme ich, wenn ich Ihnen ein Mittel sage? Das Geheimnis der ewigen Jugend. Also ich schenke Ihnen das Teuerste, das ich habe. Mich selbst. Du hier. Frau Ilona. Du kennst mich noch? Nun, hast du verlernt, gegen schöne Frauen galant zu sein? Verzeihung. Du darfst mir auch die andere Hand küssen, aber mit mehr Feuer, wenn ich bitten darf. Oh. War es so besser? Bedeutend besser. Aber nun ist es genug. Du wirst ja heiraten. Joschi, der Ehemann. Die geile Hochzeit. Ich komme mit meinen Gästen zu sehen. Nein, nein. Nein, ich wusste es ja. Ilona. Joschi. Später, Joschi. Joschi. Sorika. Ich habe mich zur Hochzeit geschmückt. Was? Zur Hochzeit? Was ist dir? Wie deine Hand brennt. Warum siehst du mich so seltsam an? Es ist nichts. Du liebst mich doch, Joschi. Ja, wir werden Hochzeit halten. Wir werden Hochzeit halten, wie er das sagte, als ob er mich nicht mehr liebte. Oh, habe ich dafür meinen Vater und Jonelle verlassen? Alles für ihn. Thank you.
wie Jonels, damals, als er mir die Rosen brachte. Warum spielte gerade dieses Lied? Ach, Jonel, was ist mit deiner Sorika geschehen? Wie lange ist das alles her? Sind es Tage, Monate oder Jahre? Wie ein Traum ist's, wie ein Traum. Es ist die Stimme Jonels. Ich muss zu Yoshi! Yoshi!
Ja, ich stimme. Auf die Hochzeit bin ich neugierig. Der Yoshi wird ein Gesicht machen, wenn er richtig verheiratet ist und weiß gar nichts davon. Hey, Lashi! Lashi, komm her. Ja, geh zum Pfarrer. Er soll sofort kommen. Der Geigen-Yoshi will heiraten. Was? Der Yoshi? Ja, das ist ein Witz. Nein, das ist ein Ernst. Also los, geh zum Pfarrer. Geh zum Pfarrer. Na, mir kann's recht sein. Der Yoshi heiratet. Na, mir kann's auch recht sein. Aber ob's dem Yoshi recht ist? Hey, Mann! Kommt's her, Mann! Vorwärts, Mann, rührt die Hände, deckt die Tische her, die Wein. Vorwärts, lasst uns alles fertig sein. Ihr Zigeuner, lasst euch nieder, spielt uns eure schönste Lieder. Heut gibt's Hochzeit hier im Haus, lobende Gäste hier im Haus. Ich bin ein Degen, kommt und singen heute. Ich bin ein Degen, kommt und reiche heute. Heute schenk ich nur vom Feuer. Feine Gäste, feiner Wein. Zigeuner, gleich sind die Gäste da. Musik für die schöne Freiner da. Ist das nicht pikant? Als Zeugen figurieren wir. Ist das nicht charmant? Ist das nicht charmant? Ist das nicht charmant? Sie geile Hochzeit! So ein Spaß war noch nicht da. Bei den Zigeunern. Nein, dich kenne ich nicht mehr. Vater! Ist es alles ein Traum? Wie sonderbar! Hast du nicht zu fragen nach all den anderen? Muss mit den Zigeunern durch das Leben kommen? Die Zigeuner, die Furten, die Furten,
kann nicht. Du musst. Verschone mich. Vorwärts, singen. War einst ein Mädel, ein kleines Mädel, die wusste nichts von Leben, wusste nichts von der Welt. Sing weiter, sonst geht's dir schlecht. Mich verpasst das Leben, und mir ist
schläft noch immer. Sie träumt. Sorika, meine Lippen verlangen nach deinem Kuss. Du süßes, kleines, wildes Ding. Sorika. Gib mir das Zweiglein, oh, gib es mir. Liebchen, was Besseres schenk ich dir. Schenke die Röslein, die wilden mir. Weißt dir, mein Liebchen, was Süßeres dafür. Lass dich bezaubern, ach, durch mein Flehen sollst du als duftende Rose erstehen. Gleich ist der Rose träumende Maid, Liebe erblüht. Hallo, Jonell, wo bleibst du? Hier ist er. Er betet den Mond Psst, an. Psst, nicht so laut. Sorika schläft noch. Sie wird sich verkühlen, wenn sie so lange hier im Moos liegt. Und lasst sie, stört sie nicht. Hat sie dir schon den Verlobungskuss gegeben? Nicht lang warten, Jonell, sonst küsst sie ein anderer vor dir und küsst sie dir weg. Beruhigt euch, Kinder, ich erledige derlei Dinge gerne selbst. Nun lasst sie noch schlafen. Komm, wir gehen und spielen. Komm. Ja, spielen wir. Kajetan, also wenn Sie nicht sofort um meine Hand anhalten, dann gehe ich ins Kloster. Ach, Jolan, wenn Sie mir gleich das Kloster auf die Brust drücken, dann allerdings. Aber ich habe doch noch schon Zeit. Ich soll doch erst nächstes Jahr... Also sowas nennt sich Mann. Sie hätten mal bei uns im Pensionat sein sollen. Los jetzt, bücken. Bücken? Und jetzt gehen wir zu meinem Onkel. Ja, warum denn? Wozu? Sie haben mich geküsst. Das genügt. Ich bin kompromittiert. Wieso denn? Sie haben mich doch... Und es hat ja auch niemand gesehen. Nein? Oh, das werden wir gleich haben. Hallo, hallo, kommen Sie mal her, rasch. Bitte sehr, gnädiges Fräulein. Was denn, sollte er Sie küssen? Nein, dann lieber ich. So. So, Sie sind Zeuge, dass Herr Cayetan mich geküsst hat. Los, rufen Sie sofort meinen Onkel. Zu dienen, gnädiges Fräulein, der Herr Onkel soll zum Küssen kommen. Der Onkel? Nein, das mache ich ja selbst. Mir ist jetzt alles egal. Und schön ist es auch. Ja. Jolan. Ja, was ist denn? Was soll ich denn? Onkel, das ist er. Es hat geklappt. Siehst du, der oder keiner. Geklappt? Mit dem Cayetan? Das ist aber noch ein sehr jüngerer Klapper. Macht doch nichts, wo sie ohne mich nicht klappern, nicht leben kann. Ja, Onkel, ich will heiraten oder sterben. Sie will ohne mich sterben. Aber zuerst will ich mit ihm leben. Aber Kinder, man wird ja ganz irre. Was wollt ihr denn wirklich, leben oder sterben? Heiraten. Aber ihr seid noch so jung. Das ist ja die reine Kinderehe. Das muss ich mir noch überlegen. Das muss ich mir noch reiflich überlegen. Ihr seid noch viel zu jung. Lieber Onkel, hör mich nur an. Ja, ich will einen Mann, weil ich nicht mehr länger warten will und kann. Ja, so geht's bei mir auch genau, denn ob rechts, ob links ich auch schau, mir fehlt sonst nichts als eine kleine Frau. Aber Kinder, seid doch gescheit, dazu habt ihr lange noch Zeit, denn zu jung gefreit hat manchen schon gereut. Lieber Onkel, denk doch daran, was du einmal selber getan. Wie warst denn du? Ach, die vertraust uns an. Schöne Tage, wo ich ein Spring ins Feld. Keine Frage, ich war ein Weiberhell. Ohne Rede, das wissen wir genau, ist die ganze Geschichte sehr froh. Ohne Rede, das wissen wir genau, ist die ganze Geschichte sehr froh. Also Onkel, wie war das weiter? Erzähl doch, na sag doch. Lieber Onkel, sage uns jetzt, was du immer sittlich gesetzt hast, Moral und Tugend, niemals du verletzt. Auch ich muss es leider gestehen, manches ist wohl manchmal geschehen, doch lang nicht schon, drum Absolution.
Ja, so sind die älteren Herren, sind bei Jugendtugend so gern. Aber so ganz anders ist des Pudels Kern. Darum, Onkel, raten wir dir, kehr vor deiner eigenen Tür. Du warst ja doch mal grad so schlimm wie wir. Schöne Tage, wo ich ein Spring ins Feld. Keine Frage, ich war ein Weiberheld. Ohne Liebe, das wissen wir genau, ist die ganze Geschichte sehr froh. Liebe, ohne Liebe, das wissen wir genau, ist die ganze Geschichte sehr froh. Noch eine Verlobung und die andere ist noch gar nicht fertig. Schläft die schöne Braut immer noch? Immer noch ungeküsst? Geht, Kinderchen, bitteschön, ja. Geht. Ja, komm, komm. Vielleicht gibt's noch eine Verlobung heute. Ilona, jetzt ist soweit. Bin ich ganz voll Pulver. Gleich gehe ich in Luft und knalle. Dragotin, knallen Sie nicht. Noch nicht. Gehen Sie und holen Sie mir noch ein Glas Champagner. Ich will mal allein sein. Hier mein Glas. Ich bin gleich wieder da. Aber bitte schön, bleiben Sie mir so lange treu. Ja, ja, ja. Ich muss mal allein sein. Ich muss mich mit mir allein unterhalten. Jetzt bin ich gerade in Stimmung. Aber wenn ich in Stimmung bin, fange ich an zu denken. Und wenn ich denke, wird mein Herz so schwer. Ach, am liebsten möchte ich heulen. Ich bin immer schade, jeder Seele, die ich weiß.
ist der Champagner. Prosit. Vielen Dank, Dragotin. Aber ich trinke nichts mehr. Oh, Ilona, sagen Sie mir nur das eine. Habe ich Aussichten für meine Absichten? Ich will Ihnen für den Sekt reinen Wein einschenken. Machen Sie sich keine Hoffnung. Ich habe nicht die Absicht mit Ihnen und so. Oh. Jedenfalls nicht jetzt, nicht heute. Dann darf ich morgen hoffen. Morgen oder gar nicht. Vielleicht. Oh, Ilona, immer diese Ungewissheit. Aber wenn Sie nicht Nein sagen, bin ich noch guter Hoffnung. Und hoffe ich immer und immer wieder. Lasst mich. Ich will nicht tanzen, Yoshi. Vater, kennst du mich nicht mehr? Yoshi, nein, ich kann nicht tanzen. Yoshi, nein, nein, Yoshi. Sie schläft noch immer, wie ihre Wangen glühen. Jonel. Bist du's, Jonel? Jonel! Freilich bin ich's. Und du liebst mich noch immer, trotz allem, was geschehen ist? Nichts ist geschehen. Doch, doch! Du hast geträumt. Geschlafen hast du. Und lange. Ich habe geträumt. Dann ist alles nicht wahr, Jonel. Nichts ist wahr, Sorika, als dass ich dich liebe und immer lieben werde. Und nun darf ich dich wohl küssen. Und wo ist Yoshi, der Spielmann? Yoshi, der ist drin im Saal. Er spielt und trinkt. Ach, ein Traum war's. Ja, und uns scheint jetzt die Sonne des Glücks. Es war nur. Es war ein reizendes Fest, eine Verlobung sogar mit einer richtigen Braut. Aber bitte schön, noch nicht gehen, jetzt fängt das Fest noch mal von vorne an. Eine richtige Mulatschak. Nun, Yoshi, da bist du ja. Wie siehst du aus? Sorika. Bist du krank oder verliebt? Ich verliebt? Ich möchte gerne deine Gedanken wissen. Was kümmern euch meine Gedanken? Viel, Yoshi, sehr viel. Du weißt doch, was ich meine. Yoshi, komm, wir müssen weiter. Verzeiht, ich muss fort. Bleib, Yoshi. Du musst bleiben. Ich kann nicht. Jetzt nicht mehr. Um keinen Preis. Yoshi, bleib. Nein, ich gehöre nicht zu euch. Ich gehe. Gut, dann geh. Meine Damen und Herren, ja. Yoshi, der Spielmann, will gehen. Er hat gespielt
Und er wird bezahlt. Hier! Jaji! Jaji, ich mache den Anfang. Der schenkt einen Ring und einen Dukaten für Yoshi. Komm, komm, gib deinen Hut, Yoshi. Komm. Sehr schön ausgespielt, Yoshi. Yoshi, willst du wirklich fortgehen? Ja, ich habe gespielt. Man hat bezahlt. Ich gehe.